Ich komme einfach direkt zum Punkt. Hat die Regierung am Jahr 2015, erinnert ihr euch, das war das Jahr vom Referendum, hat die Regierung demals ein sogenannte Bürgerrat angesagt. Und hat die Regierung dem Bürgerrat Mission gegen eine Position zum Ausländerwahlrecht auszuschaffen. Und hat die Regierung dann, so wie das Lo bei Bürgerrat gemerkt, der Bürgerrat begleitet und hin als Komitee konsultativ dieselben Akteure wie gestaltet, wie es Lo zum Beispiel gemacht wird beim Bürgerrat Luxemburg in Transition, hat die Regierung also im Jahr 2015 die sogenannte Bürgerrat angesetzt, an dem Bürgerrat Mission gegen eine Position zum Ausländerwahlrecht auszuschaffen. Man kann nicht so wie das Resultat gewirrscht wird. Es wäre ein Jahr dabei herauskommen zum Ausländerwahlrecht, ein Jahr wird dabei herauskommen. Weil 2015 an noch nach Haut los man als kein Vier machen, stehen der großen Teil von den entscheidenden Kräften hier am Land, so dem Establishment, für die Jahr. Die Regierung, die 5 Parteien, die PLSAP, Grün Link, Piratenpartei, Journalisten und Medien, Gewerkschaften, bald alle bis auf eng, das war CGFP, Patronatsvertretungen waren für die Wirtschaft, Leute aus der Kulturszene, Kirche, einen ganz großen Teil von der sogenannten Zivilgesellschaft, besonders die Nicht-Regierungsorganisationen, die von der Regierung bezahlt gehen. Mengen der die Leute, die sich doch freiwillig gemeldet hätten, für ihre Affäre vom Ausländerwahlrecht an einem Bürgerrat zu schwätzen, mengen der die wären echt für die Ja oder für den Status quo gewirrscht. Ich meine, die Leute, die sich melden, für bei selbst schon mal zu machen, wenn man davon ausgehen, dass es freiwillig ist, das sind nicht immer Leute, die etwas ändern. Ich meine, dass wenn dann die Gruppe zusammenkommen wird, dass die Personen, die da dran gewirrscht wären, die Courage gehabt hätten, an der Stimmung, wo wir am Land damals waren, wo die ganzen Establishment, wie so und ganz Medien Propaganda für die Jahr gemacht und an Leute mit einer anderen Meinung diskreditiert goufen. Mengder, die hätten sich getraut, an dem Bürgerrat gegen das Ausländerwahlrecht sich anzusetzen. Liebe Kollegen, ich kann mir das nicht vorstellen. Und dafür so nicht ganz klar, da wir ein Ja rauskommen. Und nur wisst ihr, was tatsächlich geschieht ist. Die Regierung hat etwas Geniales damals gemacht, sie hat ein Referendum aufgehalten. Noch einmal Gratulation für die immens gute Entscheidung. Bürger sie gefroht gehen, voll konnte aufstimmen. Und was kommt raus? Bei 80% für den Status quo, bei 80% gegen das Ausländerwahlrecht. Der Rest hat übrigens 50-50 vorausgesucht. Was ist da mehr Demokratie? Die setzt mehr oder minder freiwillig ausgewählte Leute zusammen an einer Gruppe mit Konsultanten, auf vielen Diskussionsrunden, ganz vielen Experten, die natürlich auch einen Einfluss auf die Meinungsbildung holen. Klammer op, der Robert Goebbels wird das genannt, die manipulierte Demokratie der Experten. Oder B, die hat ein Referendum auf, wo alle Bürger können aufstimmen. Frei, geheim, anonym. Wo die Bürger, und das könnt ihr nicht von nicht eben, geheim, anonym, frei, sei Kreuz aus einer Kabine, ohne dass sie eine Geseite machen kann. Das ist ja extra so gemacht, für die Wähler zu schützen. Keine Seite. Und der Bürger kann seine Meinung also ohne Reperkussionen zu Fährten ausdrücken. Nur Motto, Bürger, eng Stimme. Das ist an unseren Namen richtig Demokratie. An die Direktdemokratie, für die wir als ADR antreten, hat immens viel Positivseiten. Erstens, am Vorfeld von einem Referendum entsteht ein Meinungsaustausch. Es wird debattiert über Inhalte. Menschen schwätzen mit denen, über politische Inhalte, was leider so viel zu viel kurz kennt. Guckt mal eine Situation auch hier am Land. Wir sind dieses Jahr in einem Wahljahr. Gibt nicht viel politische Debatten, ich schwätze nicht von der Chambre, da sind wir sehen, wie das wäre und nicht so viel Leute. Gibt nicht hier am Land wirklich viel politische Debatten, gibt nicht was erfassen, gibt nicht Gruppen, wo zusammen geschwärzt wird, gibt nicht viel Tableau aktuell. Wenn ich die letzte Phase fast Radio, könnt ihr euch daran erinnern. Wir haben am Anfang nicht viele Debatten und durch mehr Referenden können wir am Anfang eine viel mehr große Debattenkultur hier am Land herbeikriegen. Zweitens, die Bürger interessieren sich beim Referendum für die Politik, weil sie ein direktes Matspruchrecht kriegen. Und da müssen sie natürlich auch informiert gehen. Und das ist etwas, was heute auch ein bisschen fehlt. Wir hatten doch gesehen bei der Verfassung,
wo recht spät informiert gin ass. Wir gesinn doch viele Gemengen lokalen Niveau, wo ganz oft Bierger net unbedingt iwwer trotzdem wichtig Decisionen, die sie auch betreffen, informiert gin. Also ich weiß von enger Party Gemenge, wo bemol riesig Lotissement gemerket an die Leute, die niewendro wunnen, die kreen mal kein Ziellandbord, das dat geplant ist. Am Boot steht da mit Leiit kreen unbedingt mat. Die Leute müssen informiert gehen. Dann drittens, Referendum erheischt Repräsentativität, weil gerade die an der Politik oft unterrepräsentiert sind, die Gruppen, die gehen noch gefroht und die können auch ihre Meinung ausdrücken, wo sonst vielleicht echt der sogenannten elitär Minorität kann dezidieren. Bei einer direkter Demokratie, gedochte Lobbyismus, Schachmatt gesagt. Dann fünftens, das System von der direkter Demokratie ist no beim Bierger. Ja, das ist no beim Bierger. Das ist, wenn in der Bierger fried und nicht über sein Kopf wäsch dezidiert. Als sechstens, dann akzeptiert das Volk auch das Resultat von einem Referendum, weil es eben auch an ihren legitimiert ist und demokratisch. Als siebentens, an der Schweiz huet sich dem Modell von der direkter Demokratie durch das Referendum schon lang bewährt. Sie geben mir ein gutes Beispiel für, und das wäre auch möglich. Und wir wollen dem Modell wie an der Schweiz, da der als klar für mehr Direktdemokratie, wo die Bürger dezidieren, durch das Referendum. Und das nicht nur auf Landesniveau, sondern auch lokalen Niveau. An den Gemengen. Los die Bürger mitbestimmen. Los Leiit mat dezidieren bei wichtigen Projekten. Weil oft das dir so wie auch beim Ausländer Wahlrecht erinnert dich daran, solo ganz plakativ, die du Uwen, wo ganz oft ein ganz einer Sicht und eine ganz einer Meinung für die große Masse von Leuten innen. Merkt mir Referenden, mir schon eben Gefühl auch heute, dass der Pumologisch wird, an der Realität geht der verbal nie gemerkt. Ich kenne ein, zwei Beispiele von Gemengen, die es gemacht haben. Ich kann das ja allgemein mir oft machen. Und es gibt auch von Biergerrot geschwärzt. Wie gesagt, dass das von Robert Goebbels richterweise gesagt hat, die manipulierte Demokratie der Experten. Das muss schon wirklich immens gut organisiert sein, wie auch meine Ferien gesagt haben, dass das anständig klappt. Wie so wie Lo war, wo ich aber echt die Impression, dass es eine Mise en scène war und das ein Element das von einer Pseudodemokratie. Wie gesagt, richtig Demokratie geht über das Referendum. Leider ist das an der Politik nicht unbedingt erwünscht. Und das haben wir ja gesehen bei der neuen Verfassung, wo 3 Regierungsparteien an CSV ein Referendum versprochen hatten und nicht Versprechen gebracht haben. Von der wirklich gern Demokratie hat, zusammen mit den Bürgern, nur Bürger, da muss das Bürger freuen. Und das geht über das Referendum, das wird demokratisch und dafür stimmen wir als ADR. Wir sind für wirklich Bürgerbeteiligung, wir sind für Direktdemokratie, wir sind dafür für alle Bürger zu freuen und wir vertrauen den Bürger, wir sind für das Referendum. So nicht merci.